Das ist die Ikone der wilhelminischen Epoche, über die viel gespottet wurde. Die Pickelhaube. Wohl kein Gegenstand hat sich als Symbol für altmodischen Drill und Militarismus stärker eingeprägt als diese Kopfbedeckung. Erfunden hat dieses originelle Designerstück übrigens der preußische König Friedrich Wilhelm IV., der Großonkel von Kaiser Wilhelm. Das Ganze ist gar nicht so lächerlich, wie es vielleicht aussieht. Denn dieser Pickel hatte im Kampf eine nützliche Funktion. Er lenkte die Säbelhiebe des Gegners vom Kopf weg. Und diese Messingplatte hier war keineswegs bloße Zierde. An ihr prallten die Bleikugeln aus den Vorderladern ab.